hier und treffen Sie Didibo auf Tayos Kanal. Nächster Halt, Großtaffingen. In dieser Fabrik werden neue Züge hergestellt und kaputte Züge repariert. Da ist unser Freund Didibo. Heute darf ich endlich nach Großtöffingen. Komm, beeil dich, Theo. Guten Morgen. Da ist aber jemand aufgeregt. Oh ja, total. Ich finde bestimmt viele Freunde in Großtöffingen. Ganz sicher. Und jetzt öffne bitte die Tür. Gerne. Fahren wir jetzt los? Ganz genau. Und hoch. Okay, bereit zum Abfahren. Auf nach Großtöffingen! Wir müssen langsamer werden, wenn ein Zug vor uns auf der Strecke ist. Okay. Oh, der fährt aber langsam. Oh, das ist Diesel. Wenn wir weiter so langsam fahren, dauert es ewig. Keine Sorge. An der Weiche werden wir gleich die Schienen wechseln. Die Schienen wechseln? Oh. Guten Morgen, Diesel. Fährst du zur Arbeit? Hallo, Theo. Yep. Wen haben wir denn da? Wir kennen uns doch nicht. Er ist neu und auf dem Weg nach Großtöffingen. Wie schön. Hallo, mein Name ist Diesel. Ich lebe auch in Großtöffingen. Wollen wir Freunde sein? Sehr gern. Ich bin Didibo. Dann sehen wir uns in Großtöffingen, wenn ich Feierabend habe. Fantastisch. Wir sehen uns. Bis später. Hey, Theo, was für ein Zug ist Diesel? Ein Güterzug. Er transportiert schwere Güter. Aha. Er ist aber ziemlich langsam, oder? Das mag sein. Dafür ist er aber ziemlich stark. Was? Ich finde, er sieht nicht so stark aus. Das ist die Umladestation. Wollen wir einen Zwischenstopp einlegen? Wird gemacht! Wow, so viele Menschen! Was machen die alle hier? Nun ja, hier können Fahrgäste am besten ein- und aussteigen. Ah. Oh, schönen guten Morgen, Theo. Hallo, Eric. Wohin geht's für euch heute? Wir sind unterwegs nach Großtöffingen. Didibo, sag Hallo zu Eric. Hallo, ich bin Didibo. Wie schön, dich kennenzulernen. Wir haben das gleiche Ziel. Komm, wir fahren zusammen. Okay, sag einfach Bescheid, wenn's losgeht. Warte, oh? Pass auf. Wow, der Zug war ja schnell. Das ist Sing Sing. Sie ist ein Hochgeschwindigkeitszug und befördert Fahrgäste. Sie war so schnell, ich konnte nicht mal Hallo sagen. Du kannst dir ja später Hallo sagen, wenn sie zurück ist. Komm, wollen wir losfahren? Ja. Mir nach. Teffi, Teff, Teff. Oh, hallo, Tayo. Lang nicht gesehen. Und doch wiedererkannt. Oh, aber wen hast du denn da bei dir? Ist er neu? Sein Name ist Didibo. Er ist neu und auf dem Weg nach Großtöffing. Hallo, mein Name ist Tayo. Hallo, ich bin Didibo. Schön, dich kennenzulernen. Freut mich auch. Wir sehen uns. Okay, bis später. Das ist Diesel.
Der Güterzug von heute Morgen. Oh, Diesel ist stark. Der kleine Ditibo ist schwer beeindruckt von Diesel. Müssen wir denn noch fahren? Ditibo! Oh? Wir sind da! Ditibo ist endlich in Großtöffingen angekommen. Ditibo, Ditibo! Hallo, Meister Herb. Ach, du bist es, Theo. Warte, ich komme. Schön, dass du da bist. Ich bin mit unserem neuen Zug hier. Ditibo, sag Hallo zu unserem Zugchef, Meister Herb. Hallo, Zugobermeisterchef. Oh, Ditibo, herzlich willkommen. Wir legen hier nicht so viel Wert auf Formalitäten. Weißt du, nenn mich einfach Meister Herb. Alle hier nennen mich so. Danke, Meister Herb. Oh? Bist du unser neuer Zug? Oh, oh. Aber na klar, freut mich, dass du hier bist. Ha? Ah, oh. Was ist denn los, Ditibo? Sind das Züge? Hm? Wie bitte? Gar nichts. Ihr seht halt ganz anders aus. Du findest, dass wir anders aussehen? Wir sehen wirklich anders aus als die anderen. Ja. Ein bisschen anders. Hör uns gut zu, dann lernst du es im Nu. Oh, oh. Fertig und los. Tucker, Tuff, Tuff, Tucker, Tuff, Tuff, Fix, Fix, Fix. Lift, Lift, Lift. Fix, Fix, ich heiße Fix. Lift, Lift, man nennt mich Lift. Fix und Lift, Lift und Fix. Wenn was kaputt ist, komme ich und Fix. Mit seinem Partner Lift, Lift. Blockierte Gleise, verzögerte Reise. Sagst du ein Wort, dann kommen wir sofort. Wirklich drauf. Wir lieben es zu tanzen, zu rappen und zu singen. Aber Instandhaltung ist unser Ding. Zu jeder Zeit sind wir bereit. Okay, ich hab's verstanden. Hey, Fix. Ein Zug ist auf der Strecke liegen geblieben. Wollen wir zusammen hinfahren? Dafür bin ich da. Ist doch ganz klar. Ditibo, pass gut auf dich auf. Bis dann. Aber na sicher, bis dann. Viel Erfolg, Theo. Bis bald. Tucker, Tuff, Tuff, Tucker, Tuff. Blockierte Gleise, Züge auf der Reise. Oh? Huh? Ein weiterer Zug fährt ein. Bin zurück, Meister Herb. Oh, Genie, du warst toll heute. Genie? Ja? Wir haben einen neuen Zug in der Stadt. Genie! Oh! Ich bin Ditibo. Ah, schön, dich zu sehen. Hallöchen. Woher kennt ihr euch? Oh, wir haben uns gestern auf der Teststrecke getroffen. Na, so ein Zufall. Ich brauche jemanden, der sich ein wenig um Ditibo kümmert. Das mache ich gerne. Wenn du was brauchst, bin ich immer für dich da. Oh, vielen Dank. Eric, würdest du Ditibo sein neues Zuhause zeigen? Klar. Komm mit, Ditibo. Ja. Ich schließe mich denen mal an. Bis morgen. Ihr alle hattet einen langen Tag. Also ruht euch schön aus. Bis morgen. Oh, wow. Hallo. Wir haben uns doch heute an der Umladestation gesehen. Bist du neu? Wie konntest du bei der Geschwindigkeit was sehen? Naja, wenn ich so schnell fahre, muss ich auch schnell sehen können. Ich verstehe. Das ist toll. Hallo. Oh, das ist Diesel. Hallo. Diesel hast du schon kennengelernt. Hi, Diesel. Ich hab dich mit deinen ganzen Containern gesehen. Boah, bist du stark. Ah, die sehen nur schwer aus. Wir werden sicher gute Freunde. Hm, du aber auch. Möchtest du deine Unterkunft sehen? Ja. Hier ist es einfach wunderschön. Ja, das finde ich auch. Hier lang, Ditibo.
Das ist Genies Haus, meins ist das daneben und das ist deins, Titibo. Gute Nacht, Titibo. Schlaf gut. Danke euch. Gute Nacht. Wie es wohl von drinnen aussieht? Das ist jetzt mein Zuhause. Ich habe neue Freunde und sogar ein eigenes Haus. Als wäre es ein Traum. Was für ein aufregender Tag für unseren kleinen Freund Titibo. Er muss sich jetzt dringend für sein nächstes Abenteuer ausruhen. Süße Träume, Titibo. Völlig verirrt. In dieser Fabrik werden Züge hergestellt. Unser neuester Zug Titibo macht eine Testfahrt. Okay. Ich bin auf der Zielgeraden. Auf geht's! Titibo, du musst in den Kurven abbremsen. Oh je! Hui. Gut gemacht, Titibo. Wie war ich dieses Mal, Theo? Viel besser als gestern. Aber ich weiß, dass ich in den Kurven abbremsen muss. Ich hab's einfach vergessen. Aber sonst war ich gut. Du solltest immer daran denken. Bin ich immer noch nicht bereit für Großtöffingen? Du musst leider noch geduldig sein. Okay. Holla die Ho, Theo. Toni, fühlst du dich besser? Klar, ich hatte Angst, dass mich meine Kräfte verlassen. Aber dank dir bin ich so stark wie noch nie. Das höre ich gern. Hey, Kleiner, kennen wir uns überhaupt schon? Ah, das ist der kleine Titibo. Wir machen heute ein paar Testfahrten. Schön, dich kennenzulernen. Titibo. Wir sehen uns dann bald auf der Schiene. Theo, ich muss jetzt weiter. Bis dann. Sag einfach Bescheid, wenn du was brauchst. In dem Moment, als Toni abfährt, kommt ein neuer Zug an. Oh? Wie geht's dir heute Morgen, Theo? Hi, Genie. Brauchst du meine Hilfe? Oh, kannst du dich um den kleinen Kratzer kümmern? Sehen wir uns das mal an. Aha, da haben wir ihn. Genau. Kannst du ihn bitte wegmachen? Oh, den Zug kenne ich ja gar nicht. Stimmt. Der kleine Zug ist auch niegelnagelneu. Er heißt Titibo. Oh, hallöchen, Titibo. Oh, hallo. Genie kommt aus Großtöffingen. Wow, wie cool. Wenn ich groß bin, lebe ich auch da. Du kommst nach Großtöffingen, wenn du bereit bist. Aber ich bin doch schon bereit, Theo. Nächstes Mal vielleicht. Genie? Ja? Kümmern wir uns um den Kratzer. Danke. Titibo, ich helfe Genie kurz. Ich bin gleich wieder zurück. Okay. Bitte einsteigen und Abfahrt. Los geht's. Wow. So ganz alleine war es Titibo viel zu langweilig. Ich würde viel lieber losfahren und Großtöffingen erkunden. Oh, Wenn ich mich ganz toll beeile, merkt es doch keiner. Titibo verlässt die Teststrecke ohne Theos Erlaubnis. Juhu! Wow, was für ein Spaß! Hey, Kleiner! Leg lieber mal einen Zahn zu. Ich hab nicht den ganzen Tag Zeit. Ja, ich mach schon. Er ist immer noch hinter mir.
Meine Güte, wie lang soll das dauern? Was mache ich jetzt? Oh, ich hab's. Ich fahr einfach links ab. Und während Ditibo an der Weiche links abbiegt, rast der Güterzug an ihm vorbei. Bummelzug, trödel ruhig weiter. Ditibo kennt sich in dieser Gegend gar nicht aus. Kennt ihr euch hier aus? Huch, hast du dich verfahren? Mhm. Fahr doch weiter. Was ist denn da vorne los? Ich bin dran. Hier ist die ganze Kreuzung. Aber Abfahrt jetzt. Weiter, oh je, weiter. Entschuldigung. Das dauert ja ewig. Los, beeil dich. Ich hab den Termin. Muss ich zurück? Ach, ein bisschen weiter kann ich noch. Ditibo, Ditibo. Das ist der Hafen. Ditibo ist wirklich weit gereist. Wo bin ich denn hier gelandet? Oh. Hey, das ist doch Toni. Oh, schreck mich doch nicht so. Das wollte ich nicht. Entschuldigung, ich hab dich wohl verwechselt. Na gut, kann ja mal passieren. Was treibst du eigentlich hier? Ich glaube, ich hab mich verfahren. Nur Güterzüge dürfen auf diesem Gelände fahren. Es ist zu gefährlich für dich. Gefährlich? Oh, oh je. Aber wie genau komme ich wieder weg von hier? Du fährst einfach weiter, bis du zur Drehscheibe kommst. Aha, danke. Ich glaube, ich muss hier lang. Oh, das muss es sein. Oh, und jetzt, was soll ich machen? Und jetzt, was soll ich machen? Hallo, ist da noch jemand? Hallo, ist da noch jemand? Schwung! Hier oben! Hör zu, Kleiner. Wenn du weiterfahren willst, musst du auf die Drehscheibe. Ich soll auf die Drehscheibe? Stehe ich so richtig? Yippie! Ich hab's geschafft! Aber klar! Ja. Hab ich doch gesagt. Ich lass dich doch nicht hängen. Vielen lieben Dank. Sag mal, wer bist du? Meine Freunde nennen mich Cranny. Ich bin hier der stärkste Heber im Hafen. Oh, bist du dir da sicher? Und was ist mit Toni? Was? Toni? Als könnte ein einfacher Güterzug mit mir mithalten. Ein einfacher Güterzug? Musst du denn immer so angeben, Cranny? Oh, Toni! Lang nicht mehr gesehen. Bist immer noch ganz der alte Wichtigtour. Toni? Ditibo, wie zum Schnellzug kommst du hierher? Ich bin ganz alleine losgefahren und hab mich verirrt. Oh je. Ich hol schnell meine Ladung und bring dich dann zurück. Danke. Cranny, hör auf, dich selbst zu loben und belade meine Container. Ach, Toni, das meinte ich doch nicht ernst. Aber gut, jetzt wird gearbeitet. Hopp und hoch mit dir. Hoch und runter. Cranny arbeitet so gut und so schnell er kann. Wow! Und fertig. Toni, jetzt ist alles bereit. Wow!
Hey, Didibo, wollen wir zurückfahren? Kriegst du denn alle Container gezogen? Nichts leichter als das. Toni sagt, wenn die Ladung zu schwer ist, bist du zu schwach. Stimmt's? Ein Kompliment von dir, dass ich das noch erlebe. Komm, los geht's. Abfahrt! Gute Fahrt! Hoffentlich sehen wir uns bald wieder. Bis bald! Ich bin immer weitergefahren und war dann plötzlich am Hafen. Du Armer. Gleich sind wir zu Hause. Ja, endlich! Dank Toni ist Didibo wieder sicher zur Zugfabrik zurückgekehrt. Hier trennen sich unsere Wege. Bis bald! Vielen Dank, Toni! Ich bin wieder da! Didibo! Oh, Theo! Didibo, wo hast du dich rumgetrieben? Naja, ich wollte wissen, wie es draußen so ist. Du hättest wenigstens Bescheid sagen müssen. Entschuldigung. Hast du dir wehgetan? Nein. Didibo, mach mal deine Tür auf. Na klar. So, du bist jetzt bereit. Bereit wofür? Was meinst du? Bereit für offizielle Strecken. Das heißt, dass du endlich nach Großtöffingen darfst. Wirklich, Theo? Wow, darf ich jetzt gleich los? Es ist viel zu dunkel. Wir warten bis morgen früh. Und jetzt sei ein lieber kleiner Zug und geh sofort schlafen. Okay. Ich bin so aufgeregt, ich kann es kaum erwarten. Didibo darf also endlich nach Großtöffingen. Wir freuen uns auf dich, Didibo. Über die Brücke und schnell in den Tunnel. Fahren, wir stehen bald. Vögel singen. Tweet, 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 tweet. Und wir fahren wieder. Didi, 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 durch einen Wald mit singenden Vögeln. Über die Berge, schnell durch die Täler. Dann zum Schneegipfel. Schneemänner singen. La, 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 la. Und wir fahren wieder. Verlassen den Schnee, die tanzenden Männer. Weiter zum Wasser, schau mal der Ozean. Fahren im Dschungel, Dschungel mit Krokodile. Grr, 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 grr. Wow! Verlassen den Dschungel, dann über den Ozean, durch die hohen Berge, schneller und schneller. Yeah, wir sind wieder zu Hause. Didi, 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 didi,
is falling down. Oh my! London Bridge is falling down. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with wood and clay, wood and clay. Wash away, wash away. Wood and clay will wash away, my fair lady. Build it up with iron and steel, iron and steel, iron and steel. Build it up with iron and steel, my fair lady. Bend and bow, bend and bow, bend and bow. Iron and steel will bend and bow, my fair lady. Build it up with silver and gold, silver and gold, silver and gold. Build it up with silver and gold, my fair lady. Silver and gold will be stolen away, stolen away, stolen away. Silver and gold will be stolen away, my fair lady. Build it up with bricks of Shaw, bricks of Shaw, bricks of Shaw. Build it up with bricks of Shaw, my fair lady. It will stand forevermore, evermore, evermore. It will stand forevermore. My fair lady, Miss Polly had a dolly. Miss Polly had a dolly who was sick, sick, sick. So she phoned for the doctor to be quick, quick, quick. The doctor came with his bag and his hat, and he knocked at the door with a rat-a-tat-tat. He looked at the dolly and he shook his head, and he said, Miss Polly, put her straight to bed. He wrote on the paper for a pill, pill, pill. I'll be back in the morning with the bill. Polly had a dolly who was sick, sick, sick. So she phoned for the doctor to be quick, quick, quick. The doctor came with his bag and his hat, and he knocked at the door with a rat-a-tat-tat. He looked at the dolly and he shook his head, and he said, Miss Polly, put her straight to bed. He wrote on the paper for a pill, pill, pill. I'll be back in the morning with she phoned for the doctor to be quick, quick, quick. The doctor came with his bag and his hat, and he knocked at the door with a rat-a-tat-tat. He looked at the dolly and he shook his head, and he said, Miss Polly, put her straight to bed. He wrote on a paper for a pill, pill, pill. I'll be back in the morning with the bill. Thank you.
all rolled over and one fell out. Two, two. There were two in the bed and the little one said, roll over, roll over. So they all rolled over and one fell out. One. There was one in the bed and the little one said,